Guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren. Mein Name ist Hasina Baraki. Ich bin die leitende Oberärztin und die stellvertretende Klinikdirektorin der Klinik für Thorax-, Herz- und Gefäßchirurgie an der Universitätsmedizin Göttingen. Ich heiße Sie herzlich willkommen zu einer neuen Folge der digitalen Videoreihe Herztöne. Heute geht es um minimalinvasive Herzklappenchirurgie. In den nächsten Minuten möchte ich Ihnen zeigen, inwieweit wir Herzklappen minimalinvasiv reparieren oder ersetzen können. Das menschliche Herz hat 4 Herzklappen, die als Ventile funktionieren und die Flussrichtung des Blutes vorgeben. Über den rechten Vorhof gelangt sauerstoffarmes Blut in die rechte Herzkammer über die Trikospidalklappe. Von dort aus wird es über die Pulmonalklappe in den Lungenstrombahn ausgeworfen. Das sauerstoffreiche Blut gelangt aus dem Lungenstrombahn über die Mitralklappe in die linke Herzkammer. Von dort aus wird es in die Hauptschlagarterie, in die Aorta, über die Aortenklappe ausgeworfen. Alle 4 Herzklappen können als Ventile undicht sein. Man spricht dann von einer Klappeninsuffizienz oder die können verengen. Dann spricht man von einer Klappenstenose. Das Auftreten von Herzklappenfehlern nimmt ab dem 60. Lebensjahr mit zunehmendem Alter deutlich zu. Wie Sie hier sehen können, haben 70-Jährige über 70-Jährige ca. 3,5% der Fälle eine Aortenklappenerkrankung und ca. 8% der über 70-Jährigen haben eine Mitralklappenerkrankung. Somit betreffen die Mehrheit der Herzklappeneingriffe die Aorten und die Mitralklappe mit einer Aortenklappenstenose und mit einer Mitralklappeninsuffizienz. Wenn die Indikation zu einer Herzoperation besteht, werden bestimmte Voruntersuchungen durchgeführt. Neben der Echokardiographie, mit der wir sowohl die anderen Herzklappen untersuchen als auch die Pumpfunktion des Herzens bestimmen, muss eine koronare Herzklappenerkrankung entweder über eine Computertomographie der Koronararterien oder über eine Herzkatheteruntersuchung ausgeschlossen werden. Zusätzlich werden Organfunktionen wie die Niere- und Leberfunktion und die Lungenfunktion untersucht. In den letzten Jahren hat sich die Computertomographie als eine wichtige diagnostische Maßnahme für den Chirurgen erwiesen. Hierbei untersuchen wir, ob die Aorta verkalkt ist und in welchem Maße die Aorta verkalkt ist. Denn für die Herzklappenoperation erfolgt die Kanülierung der Aorta über die Aorta ascendens in diesem Bereich. Darüber hinaus wird eine Klemme auf dieser Höhe gesetzt. Bei Patienten, die eine Verkalkung wie in diesem Falle haben, kann dies zu massiven Schlaganfällen führen. Und es gilt, diese zu vermeiden. Deshalb werden in unserer Klinik bei allen Patienten eine Computertomographie der Hauptschlagarterie vor der Operation durchgeführt. Wenn alle Vorbefunde vorliegen, besprechen wir im Herzteam, bestehend aus Herzchirurgen, Kardiologen und Kardioanästhesisten, das geeignete Behandlungsverfahren für den Patienten. Unser Ziel ist es, für jeden einzelnen Patienten die optimale Therapie herauszuarbeiten und dies dem Patienten anzubieten. Lange Jahre war die mediane Sternotomie, das heißt die Eröffnung des Brustbeines in der Mitte, das Standardverfahren für die meisten herzchirurgischen Eingriffe. Mithilfe der Herz-Lungen-Maschine wird das sauerstoffarme Blut aus dem rechten Vorhof entfernt, in die Herz-Lungen-Maschine überführt und dort mit Sauerstoff angereichert. Über eine Pumpe wird das Blut dann entsprechend in die Hauptschlagarterie, in den Körperkreislauf zurückgeführt. Nach Klemmung der Aorta übernimmt die Herz-Lungen-Maschine die Herz- und Lungenfunktion und so kann der Klappenersatz beginnen. In den letzten Jahren haben sich sowohl für die Aortenklappenchirurgie als auch für die Mitralklappenchirurgie minimalinvasive Verfahren gut etabliert. Die schwere Aortenklappenstenose ist bei der Mehrheit der Patienten die Indikation zum operativen Ersatz. Hier sehen Sie eine schwer verkalkte Aortenklappe, die aus 3 Taschen besteht. Die Öffnungsfläche ist deutlich verkleinert. Ungefähr 2% der Bevölkerung haben
eine Aortenklappe, die aus 2 Taschen besteht, die sogenannte bikuspide Klappe. Auch diese Klappe ist deutlich verkalkt. Offen chirurgischer Aortenklappenersatz ist ein gut etabliertes Verfahren und wird seit über 40 Jahren mit sehr niedrigem Risiko durchgeführt. Dabei wird die Aortenklappe vollständig entfernt und herausgeschnitten und durch eine Prothese ersetzt. Grundsätzlich gibt es 2 Prothesentypen. Die mechanische Prothese besteht aus Kunststoff und einem Polyesterring, das die Nähen der Prothese in die Aorta ermöglicht. Nachteil dieser Prothese ist, dass die Patienten, damit hier keine Gerinnsel auf den Klappenflügeln entstehen, lebenslang eine Blutverdünnung in Form von Makoma einnehmen müssen. Vorteil der Prothese ist es wiederum, dass sie nicht degenerieren kann und theoretisch lebenslang halten kann. In den letzten Jahren hat sich aber die biologische Prothese bei der 95% der Patienten durchgesetzt. Vorteil der biologischen Prothesen, die es von verschiedenen Herstellern gibt, ist, dass die Patienten keine Blutverdünnung in Form von Makoma einnehmen müssen. Allerdings haben die biologischen Prothesen eine begrenzte Lebensdauer. Diese Lebensdauer der biologischen Prothesen ist abhängig vom Alter des Patienten zum Implantationszeitpunkt. Bei einem 25-Jährigen hat eine biologische Prothese eine Lebensdauer von ca. 3 bis 5 Jahren, bei einem 65-jährigen Patienten eine Lebensdauer von 15 Jahren. Entsprechend der Richtlinien werden die biologischen Prothesen ab dem 65. Lebensjahr für die Patienten empfohlen. Ein Vorteil in den letzten Jahren ist dadurch entstanden, dass wenn diese Prothesen degenerieren, dass man später minimalinvasiv über Katheterintervention eine biologische Prothese in die degenerierte Prothese als TAVI-Technik implantieren kann. Unabhängig von der Prothesenart können isolierte Aortenklappenoperationen minimalinvasiv über eine Mini-Sternotomie durchgeführt werden oder über eine laterale Minithorakotomie. Bei der Mini-Sternotomie wird das Brustbein nur im Bereich der oberen 3 Rippen bis zum 3. Interkostalraum eröffnet. Bei der Minithorakotomie wird der Zugang zwischen der 2. und der 3. Rippe geschaffen. In unserer Klinik hat sich die obere Mini-Sternotomie als Standardverfahren etabliert. Wir haben allerdings auch viele Patienten, die für eine Herzoperation oder Aortenklappenersatz in minimalinvasiver Technik mit Einsatz der Herz-Lungen-Maschine nicht in Frage kommen. Für diese Patienten gibt es bestimmte Kriterien, zum Beispiel ein Alter von über 75 Jahren oder wenn sie voroperiert sind oder gebrechliche Patienten mit verschiedenen anderen Nebenerkrankungen. In den letzten 8 Jahren hat sich ein besonders gutes Verfahren für diese Patienten etabliert, das sogenannte Transkatheter-Aortenklappen-Implantationsverfahren, auch abgekürzt TAVI genannt. Bei diesem Verfahren erfolgt der Aortenklappenersatz ohne Einsatz der Herz-Lungen-Maschine. Die Klappe wird über ein Katheterverfahren, meist über die Leiste, durch die Aorta vorgeschoben und auf Höhe der Aortenklappe am schlagenden Herzen entfaltet. Es gibt allerdings auch Patienten, bei denen entweder die Leistengefäße verengt sind oder schwer verkalkt sind oder wie in diesem Falle, hier sehen Sie eine CT-Angiografie eines Patienten, bei dem die Bauchaorta fast vollständig verschlossen ist, sodass man keine Klappe oder Draht über die Leiste vorschieben kann. Für diese Patienten können wir herzchirurgisch minimalinvasiv das sogenannte transapikale Verfahren anbieten. Im Endeffekt handelt es sich um eine Herzklappenimplantation über die Herzspitze. Der Zugang gelingt zwischen der 4. und 5. Rippe, links thorakal. Hier haben wir einen Film der Firma Edwards, die sie uns zur Verfügung gestellt haben. Ein Draht wird über eine Schleuse durch die Herzspitze vorgebracht bis in die Aorta. Danach wird über diese Schleuse die Klappe vorgeschoben und über einen Ballonkatheter dann in der richtigen Position aufgedehnt und expandiert. Danach wird der Draht sowie die Schleuse können entfernt werden und die Herzspitze
kann entsprechend verschlossen werden. Dieses Verfahren ist vor allem auch geeignet bei Patienten, die früher eine biologische Herzklappenprothese gehabt haben, die jetzt degeneriert ist. Bei denen kann man besonders dieses Verfahren gut anwenden. Nun befassen wir uns mit der Mitralklappe. Die Mitralklappe dient als Ventil zwischen dem linken Vorhof und der linken Herzkammer. Im Gegensatz zur Aortenklappe besteht die Mitralklappe aus einer funktionellen Einheit, bestehend aus dem Mitralklappenannulus oder Mitralklappenring, dann zwei Segel, dem vorderen Mitralsegel anterior und dem posterioren hinteren Mitralsegel. Die beiden Segel sind über sogenannte Sehnenfäden mit den Papillarmuskeln mit der linken Kammer verbunden und darin verankert. Jeder Anteil dieser funktionellen Einheit kann entsprechend erkranken. Der französische Herzchirurg Alain Carpentier hat die Mitralklappenpathologien in 3 Kategorien klassifiziert. Entsprechend der Ursache können eine Mitralklappenundichtigkeit durch verschiedene Bestandteile der Mitralklappe verursacht sein. Bei einer Mitralklappeninsuffizienz Typ 1 nach Carpentier liegt meist eine Annulusdilatation, das heißt der Mitralklappenhalteapparat ist auseinandergegangen und entsprechend kommen die Klappen nicht mehr zueinander und darin besteht die Undichtigkeit. Wir sprechen von einer Mitralklappeninsuffizienz von Typ 2 nach Carpentier, wenn eine vermehrte Segelbeweglichkeit vorliegt. Dies kann verursacht sein, wie in diesem Falle, durch einen Sehnenfadenabriss oder durch eine Bindegewebsschwäche und ein Prolaps beider oder einer der beiden Segel, wie zum Beispiel beim Morbus Barlow. In diesen Fällen sprechen wir von einer primären oder degenerativen Mitralklappeninsuffizienz. Bei der Mitralklappeninsuffizienz Typ 3 liegt eine verminderte Segelbeweglichkeit vor. Dies kann dadurch verursacht sein, dass die Klappensegel verkalken oder sklerosieren. Oder das kann auch durch eine Erweiterung der linken Herzkammer verursacht sein, sodass die Segel zur Kammerspitze nach unten gezogen werden und dadurch undicht werden. In diesen Fällen sprechen wir von einer sekundären oder funktionellen Mitralklappeninsuffizienz. Wichtig für Sie ist zu wissen, dass die Chirurgie weiterhin das goldene Standard bei der primären oder degenerativen Mitralklappeninsuffizienz ist, denn diese Herzklappenfehler können sehr gut chirurgisch repariert werden. Der Patient kann seine eigene Klappe behalten und diese Herzklappenfehler sind sehr gut rekonstruierbar. Im Gegensatz zur sekundären Mitralklappeninsuffizienzen, hier muss meist die Klappe entweder chirurgisch ersetzt werden oder man muss auf alternative interventionelle Verfahren ausweichen. Es gibt verschiedene Techniken der Mitralklappenrekonstruktion, zum Beispiel eine Segelteilresektion. Hier sehen Sie, dass prolabierende Anteile des posterioren, des hinteren Segels entsprechend entweder in Dreiecksform oder quadrangulär Vierecksform entfernt werden können und die gesunden Anteile des Segels miteinander vernäht werden. Alternativ hat sich auch in unserer Klinik in vielen Fällen das Verfahren des Sehnenfadenersatzes gut etabliert. Hier sehen Sie, dass am vorderen Mitralsegel ein Sehnenfaden abgerissen ist. In diesen Fällen kann man künstliche Sehnenfäden, die vorgefertigt sind mit unterschiedlichen Längen, solche Gore-Tex-Fäden verwenden. Diese Gore-Tex-Fäden werden mit Filzplättchen am Papillarmuskel an der Herzkammer fixiert und dann entsprechend können die prolabierenden Anteile des Segels an diesen Loops, an diesen Gore-Fäden angenäht werden. Gemeinsam bei allen Rekonstruktionstechniken ist, dass am Schluss die Mitralklappenannulus mit einem Ring stabilisiert werden muss. Dies verhindert eine weitere
Erweiterung des Mitralklappenringes und sorgt dafür, dass die beiden Segel einen fixen Abstand zueinander haben und gut abdichten können. Die Ringgröße richtet sich nach der Größe des vorderen Mitralklappensegels. Nun kommen wir zur minimalinvasiven Mitralklappenchirurgie. Hierbei wird auf eine Eröffnung des Brustbeines vollständig verzichtet. Die Operation wird durchgeführt mit Einsatz der Herz-Lungen-Maschine. Die Herz-Lungen-Maschine wird über die Leistengefäße etabliert. Hier sehen Sie den operativen Situs, wie wir es täglich im OP auch vorfinden. Wie gesagt, die Herz-Lungen-Maschine wird über die Leistengefäße etabliert. Wenn die Herz- und Lungenfunktionen durch die Maschine übernommen worden sind, wird die Lunge von der Beatmung abgenommen und ein kleiner Schnitt zwischen der 4. und 5. Rippe, ungefähr 5 cm lang. Bei den Männern kann man das auch im Mamillenbereich durchführen. Bei den Frauen wird das in der submamären Falte durchgeführt, ca. 5 cm lang. Darüber kann die Operation durchgeführt werden. Ein weiterer Schnitt erfolgt zum Setzen der Aortenklemme und über einen weiteren kleinen Schnitt wird die Kamera vorgebracht. Mit dieser 3D-Kamera, wie wir es in unserer Klinik verwenden, können Sie eine sehr gute Übersicht über die Mitralklappe und über das Herz bekommen. Sie sehen hier, dass die Chirurgen 3D-Brillen tragen. Das führt dazu, dass wir eine gute Tiefeneinsicht haben und alle möglichen Rekonstruktionsverfahren oder Ersatzverfahren an der Mitralklappe durchführen können. Bei jeder Mitralklappenoperation wird eine Ultraschalluntersuchung durchgeführt, die sogenannte transösophageale Echokardiographie. Darüber können wir die Pumpfunktion bestimmen und auch den Mitralklappenfehler genau analysieren. Hier sehen Sie die linke Herzkammer, der vordere Mitralsegel, funktionstüchtig. Allerdings sehen Sie auch einen prolabierenden Anteil des hinteren Mitralsegels. Dieser Patient hat einen sogenannten P2-Prolaps. Im Farbdoppler-Echokardiographie sehen Sie so einen gelben Bereich, ein Jet, was in die falsche Richtung geht und somit das Blut wieder von der linken Kammer in den linken Vorhof zurückfließen lässt. Hier sehen Sie eine minimalinvasive Mitralklappenoperation, so wie es der Operateur auf dem Monitor sieht. Zunächst wird die Klappenpathologie untersucht. Hier liegt ein Prolaps des hinteren Mitralsegels mit Sehnenfadenabriss vor. Danach werden die sogenannten Annuloplastie-Nähte, das sind Nähte, die am Rand, am Ring der Mitralklappe, am Annulus angebracht werden, gelegt. Diese Nähte dienen erstmal zur Fixierung des neuen Ringes und zusätzlich auch zur besseren Exposition. Die Länge der abgerissenen Sehnenfäden werden gemessen und danach wird der Papillarmuskel exponiert. Und die neuen Sehnenfäden, die künstlichen Sehnenfäden, bestehen aus Gore-Loops. In diesem Falle 4 Gore-Loops werden an den Papillarmuskeln angebracht und filzarmiert fixiert. Die Länge dieser Gore-Loops variieren zwischen 10 und 16 mm im posteriorischen Bereich. Danach werden über neue Gore-Fäden der prolabierende Anteil des hinteren Segels an den Gore-Loops fixiert. In diesem Fall werden bei einem relativ großen prolabierenden Bereich alle 4 Gore-Loops verwendet und die Fäden werden dann entsprechend auf die gewisse Länge geknotet. Danach erfolgt das Ausmessen der Ringgröße anhand des vorderen Mitralsegels. Die Annuloplastie-Nähte werden durch den Ring durchgestochen und mit einem automatischen Knotensystem fixiert. Danach erfolgt der Test der Mitralklappe. Es zeigt ein gutes Ergebnis, was gleich echokardiografisch kontrolliert wird. Noch an der Herz-Lungen-Maschine wird das Rekonstruktionsergebnis echokardiografisch kontrolliert. Hier sehen Sie, dass kein prolabierender Anteil der Mitralklappe in den Vorhof ragt. Es gibt auch kein Jet des Blutes in den Vorhof hinein. Über den minimalinvasiven Zugang
können auch andere herzchirurgische Eingriffe durchgeführt werden, zum Beispiel ein Ersatz der Mitralkappe mittels einer mechanischen oder biologischen Prothese. Defekte im Vorhof-Scheidewand können über diesen Zugang gut verschlossen werden, aber auch Verfahren bei Vorhofflimmern, zum Beispiel Ablationsverfahren wie die Mace-Prozedur oder ein Verschluss des linken Vorhofohrs, was wichtig ist bei Patienten mit Vorhofflimmern, weil das linke Herzohr ein Ursprungsgebiet von Gerinnsel sein kann, können ebenfalls mit einem Clip, wie in diesem Fall, verschlossen werden. Des Weiteren haben einige Patienten mit Mitralklappeninsuffizienz auch eine Undichtigkeit der Trikospidalklappe auf der rechten Seite des Herzens. Auch eine Trikospidalklappenrekonstruktion kann minimalinvasiv über den gleichen Zugang erfolgen. Es gibt allerdings einige Patienten, die aufgrund ihrer Vorerkrankungen oder des hohen Alters oder Voroperationen für eine Operation mit Herz-Lungen-Maschine nicht in Frage kommen. Hier haben sich in den letzten Jahren katheterbasierte Verfahren wie die des Mitra-Clips oder des Cardiobands gut etabliert. Diese werden primär von den Kollegen der Kardiologie durchgeführt. Allerdings gibt es auch mittlerweile innovative neue herzchirurgische Verfahren, die minimalinvasiv ohne Herz-Lungen-Maschine im Bereich der Mitralklappe eingesetzt werden können. Ein Beispiel dafür ist der Sehnenfadenersatz mittels der Harpoon-Technik. Die Firma Harpoon Medical hat uns freundlicherweise dieses Video überlassen. Hier sehen Sie eine Animation des Harpoon-Verfahrens. Der Zugang zum Herzen gelingt über eine Mini-Thorakotomie auf der linken Seite zwischen der 4. und 5. Rippe, wie wir es auch vom TAVI-Verfahren anwenden. Dabei wird eine Schleuse über die Herzspitze in die linke Kammer eingebracht. Das Verfahren soll zugelassen werden für Mitralklappenundichtigkeiten, die durch einen Prolaps des hinteren Mitralsegels bedingt sind. Mit der Harpoon-Technik wird zunächst der prolabierende Anteil des Segels identifiziert. Danach wird über eine Schleuse ein PTFE-Faden und ein Knoten durch die Klappe durchgeschossen, wie Sie hier in der Animation sehen können. Dadurch wird der prolabierende Anteil des Segels festgehalten und mit einem Sehnenfaden durch die Herzspitze fixiert. Über diese Technik können mehrere Sehnenfäden im Bereich des prolabierenden Segels angebracht werden, alles unter echokardiografischer Kontrolle und ohne Einsatz der Herz-Lungen-Maschine. Nachdem die Anzahl der Sehnenfäden festgelegt sind, werden diese Sehnenfäden unter echokardiografischer Kontrolle so lange in Richtung Herzspitze angezogen, bis die Klappe komplett abdichtet. Auf die richtige Länge gebracht werden die Sehnenfäden dann mit Hilfe eines Filzpledges an der Herzspitze fixiert und die Klappenundichtigkeit ist dann behoben. Ein weiteres Verfahren, was wir in unserer Klinik anwenden, was seit 2020 jetzt auch zugelassen ist, ist der biologische Ersatz der Mitralklappe ohne Einsatz der Herz-Lungen-Maschine über die Herzspitze, die sogenannte Tendyne-Klappe. Sie sehen hier, dass diese Klappe anders als die Aortenklappen aussieht. Dies war biologisch, hat aber einen größeren Kragen zur Fixierung der Klappe im linken Vorhof. Auch dieses Verfahren wird über die Herzspitze durchgeführt. Die Herzspitze wird punktiert. Ein Draht wird durch die Mitralklappe in den linken Vorhof über eine Schleuse vorgeschoben. Danach wird die zusammengefaltete katheterinterventionelle Klappe über den Draht und über die Schleuse vorsichtig bis in den linken Vorhof vorgebracht. Auch dieses Verfahren wird unter echokardiografischer Kontrolle ohne Einsatz der Herz-Lungen-Maschine am schlagenden Herzen durchgeführt. Die Klappe wird entsprechend echokardiografisch gut positioniert und umpositioniert bei Bedarf, damit die Klappe
gut im Vorhof fixiert ist, hat sie ein Verschlusssystem, ein Draht, das bis in die Herzspitze ragt, und mit einem Verschlusssystem wird die Klappe an der Herzspitze fixiert. Das sind die neuen innovativen Verfahren, die die Zukunft wahrscheinlich unter anderem bestimmen werden. Zusammenfassend können wir sagen, dass die minimalinvasive Herzklappenchirurgie gut eingesetzt werden kann, exzellente Ergebnisse zeigt. Vorteilhaft ist, dass das Brustbein entweder vollständig oder teilweise stabil bleibt. Dadurch sind die kosmetischen Ergebnisse deutlich besser als bei den Verfahren einer Vollsternotomie, und die Patienten können sich somit früher belassen und gelangen entsprechend früher aus dem Krankenhaus in die Reha-Klinik. Wichtig für Sie ist zu wissen, dass es unterschiedliche Verfahren der minimalinvasiven Herzklappenchirurgie gibt, die je nach Vorerkrankung und Alter des Patienten eingesetzt werden können. In unserer Klinik wird für jeden einzelnen Patienten nach Vorlage aller Befunde das optimale Verfahren herausgearbeitet und dem Patienten angeboten. So, meine verehrten Damen und Herren, vielen Dank für Ihr Interesse. Ich hoffe, dass ich Ihnen einen kurzen Einblick in die minimalinvasive Herzklappenchirurgie geben konnte. Bei Fragen können Sie sich jederzeit an uns über die eingeblendete Telefonnummer oder E-Mail-Adresse wenden. Zum Schluss möchte ich Sie aufmerksam machen auf den nächsten Vortrag unserer Videoreihe von Frau Professor von Arnim zum Thema mit Herz und Hirn erfolgreich altern. Vielen Dank nochmal für Ihr Interesse und auf Wiederschauen.